Stress, nur Stress. Nur Stress, yalla. Raus. Oh, raus. Ich auch, Dicker. Welcome in Cologne, Dicker. Rein in die gute Stube. Oh, Oh, Sexbett. Sechs Gott auch. Nice, Dicker, Mann. Sehr chillig. Mein Stern du Internet. Internet voller Krise in Deutschland. Studio-Session. Studio Session. Hey. Let's get it in. Jetzt kann der Lift rein, komm. Hallo. Ich bin krasser 8 Uhr. Das war bei mir am Anfang gewesen, aber jetzt, bei mir ist jetzt leider ein bisschen hinterher. Alles leidet übel hinter. Nicht ganz, ihr seid ja so ein bisschen in so einem Innenhof von so Ja, genau. mehreren Gebäuden. Ne? Ja. Könnt ihr da mal wieder rausgehen? Okay, wir probieren's. Dankeschön. Let's go. Also das Wetter ist ur geil und wir gehen jetzt auch ins fucking Studio rein, was soll das? Ich bin schon ein bisschen nervös, aber Ja, das kann ist ich jetzt so der Moment. Verstehst du Schweizerdeutsch? Ich verstehe nicht alles. Ich habe das Gefühl, dass ich weiß, worum es geht oft. Du hast aber auch mir in der PDF so ein bisschen beschrieben thematisch. Ja, manche Sachen check ich und manches habe ich absolut keine Ahnung, was du sagst. Ich komm an, in dem Wunderland. Es hat so viel Liebe. Ich habe das Gefühl, die Vocal kommt ziemlich so direkt laut. Zu laut? Ja, nicht Oder dass zu man das laut, aber vielleicht ein bisschen mehr, also vielleicht noch was machen, um es so anzukündigen Ja, das oder ist. so ein bisschen in das reingeht, weil es kommt aus dem Nix, einfach so. Ja, das stimmt schon. Da So, vielleicht irgendwie so könnte ein man Reverse davor Zum vielleicht Beispiel, oder ja. die Stimme so ein bisschen mehr einzeln lassen. Sehe ich auf jeden Fall. Der Punkt für mich ist immer so, manchmal versuche ich genau das, so diesen Überraschungsmoment irgendwie, aber wir probieren gleich mal so. Ja, wir können ja gucken, wenn es scheiße klingt, dann lassen wir das so wie jetzt. Yes. Das ist auch schon sehr geil. Ja. Aber so kleine Dinge so. Ja, die Himmel ist grau, ich fliege durch die Clouds. Ich bin down, komm vom Himmel oben ab und ich bin down. Suche nach dem Limit, als wär's nur ein Traum. Starten wir mal rein mit dem zweiten Song. Im Sommer 2008. Es ist der letzte Ferientag. Was, ob da oder Genau, nicht. du meinst, das kann man auch rausnehmen. Ja. Und dann habe ich das gehört und irgendwie die Idee zu dem Auto, ich weiß gar nicht mehr warum, also wie ich darauf gekommen bin. Ich fand auf jeden Fall die Melodie geil, die du gesungen hast, und dachte, okay, dann probiere ich mal irgendwie vielleicht andere Akkorde oder so darunter und dann Ja, es ist kam mega das episch mehr geworden. raus. So, es gibt dem Ganzen irgendwie so eine Fallhöhe. Papa, du weißt, die Zeit bleibt nicht stehen. Ich fliege allein durch das alles, weil du kommst nicht mehr. Es wundert mich, dass es dich nicht wundert. Ja. Wir sind da übrigens im wunderschönen Parkhaus Studio. Wie ihr seht, ist es sehr nice. Wir haben da Küchenbereich. Da hat sogar analoge Kamera-Vibes. So, Gut. so nee. Das war einfach meine erste Idee, so, aber vielleicht auch einfach mal gucken, vielleicht wie es ist, wenn der Song direkt in den Verse droppt oder so. Lieber die Hook einmal weniger und ich höre mir den Song dreimal mehr an, Ja, safe. als dass ich nach dem ersten Mal hören schon keinen Bock mehr auf die Hook habe. So. Ich mach mal eine, wo es direkt in den Verse geht. So einfach so straight. Ich mach jetzt einfach mal Ja, brutal mach rein. Ich bin wieder mal der Erste, mache meine Moves, I can rest. Ja, das kann man. Ich habe direkt eine Idee. Und zwar würde ich auf dem Beat vom Intro nur für 4 Bars die Hook-Melodie schon. Chase Dreams über Nacht. Ja, die Ziele sind so nah, wir bleiben dort wach. Ich greif nach den Stars. Ich greif nach den Stars. Chase Dreams über Nacht. Ja, die Ziele sind so nah, wir bleiben dort. nicht wach. Ich greif nach den Stars. Ich greif nach den Stars.